Hallo und herzlich willkommen zu den September Doodles. Ihr seht schon hier die Motive, die wir für diesen Monat zusammen dudeln. Ich stelle euch einmal kurz die Materialien vor und dann geht es direkt los. Wir brauchen den Landlustkasten von mir oder irgendeinen anderen Aquarellkasten, den ihr zu Hause habt. Dann einen 6er Rundpinsel, ich habe hier einen von Kum, der ist auch in dem Set mit dabei. Und ich nehme wie immer für meine Doodles das Mixed Media Papier von Van Gogh. Das mit dem Hintergrund, das könnt ihr so machen, das könnt ihr mit irgendeinem Marker gestalten oder mit Aquarell oder mit Gouache. Muss aber nicht sein, ich zeige jetzt nur die Motive erstmal und den Hintergrund, das könnt ihr dann gestalten, wie ihr möchtet. Wir starten jetzt erst einmal mit der Farbpalette, die wir brauchen. Und zwar ist in dem Kasten das Dämmerung Rosa drin, das ich mega schön finde. Das können wir direkt ungemischt so nehmen. Dann brauchen wir einen pastelligen Rosaton. Den mische ich hier zusammen mit dem Quinacridon-Rosa, dem Titan-Buff und dann noch einen Hauch von dem Zinnoberrot. Und dann, ja gut, muss man einfach so ein bisschen mit der Mischung, mit dem Mischverhältnis viel mehr rumspielen, dass es ja so wird, wie ihr euch das vorstellt. Ich bin damit jetzt ganz zufrieden. Das sieht dann ungefähr so aus. Als nächstes brauchen wir etwas Umbra gebrannt. Und dieses Umbra gebrannt, das kann auch in eine Braunmische rein, die wir nachher noch verwenden, die ein bisschen heller ist. Also auch da habe ich ein bisschen Titan-Buff mit reingemischt. Wir brauchen ein kleines bisschen von diesem ganz dunklen Braun hier für ein paar Details. Dann habe ich mir aus dem Gummigut, ich werde es einfach nie lernen, einen schönen, ja es ist fast schon Ocker vielleicht, zusammengemischt und zwar aus Gelb. Da sind zwar noch ein paar andere Farbreste drin, aber das macht uns ja nichts. Und dem Umbra gebrannt, also dass es so eine schöne güldene Farbe quasi ist. Und als letztes brauchen wir noch einen kräftigen, dunklen Grünton. Dafür habe ich hier mein schönes, das ist auch eine granulierende Farbe, Dämmerung Grün heißt das, glaube ich, auch, gemischt mit dem Saftgrün und auch etwas Umbra gebrannt. Auch hier das Mischverhältnis kann natürlich nach Geschmack angepasst werden. So sieht das Ganze dann aus. Ich glaube, da haben wir es schon. Zumindest die Mischpalette, die Farbpalette haben wir schon. Und dann kann es auch schon losgehen mit unseren ersten Motiven. Das Einfachste ist fast schon, würde ich sagen, diese Zwetschgen oder ja, Pflaumen hier oben. Das können wir ganz leicht machen. Damit fangen wir auch direkt mal an. Und zwar starten wir damit, dass wir unser Dämmerung Rosa auf den Pinsel nehmen und eigentlich sind diese Zwetschgen, da mache ich so Ovale, ich lasse vielleicht oben mal eine kleine Lücke frei, da kommt dann oben noch ein Stiel hin oder so und das sieht ganz cool aus, wenn es auch mehrere sind, das heißt, ich gehe mal nochmal
mit einem nassen Pinsel daneben. Die müssen überhaupt nicht gleich sein, so, also ganz im Gegenteil. Es ist vielleicht sogar schöner, wenn die alle ein bisschen anders aussehen. Vielleicht auch alle leicht unterschiedlich, hell, dunkel sind. Solange es noch nass ist, können wir natürlich auch noch mal reingehen und ein bisschen reintupfen für ein paar Schatten. Aber wie immer gehen wir auch nachher noch in der zweiten Schicht drüber und können da noch Details nacharbeiten. Da kommen jetzt auch noch Stiele dran mit unserem dunklen Braun. Die müssen nicht gerade sein, die dürfen auch ein bisschen krumm sein und je nachdem in die Zwetschge noch reinlaufen. Und ich dachte, das sieht ganz cool aus, wenn man vielleicht hier so ein verkrunkelt, das ist bestimmt kein richtiges Wort, das habe ich mir gerade ausgedacht. Na jedenfalls ein etwas nicht ganz perfektes, bisschen zerknittertes Blatt noch hier hinpackt. Wir können direkt hier oben in der Ecke weitermachen. Das eignet sich nämlich perfekt für ein kleineres Motiv. Und zwar ein Blatt, da fangen wir mit dem Mittelteil an, also auch so ein langgezogenes Oval, was ein bisschen spitzer zuläuft und dann an den Seiten dasselbe einfach nochmal. Schönes Herbstblatt. Das kriegt natürlich auch noch einen Stiel. Und da gehen wir nachher nochmal drüber und malen ein paar Blattadern drauf. Hier können wir auch ein kleineres Motiv machen. Da dachte ich an so eine Eichel vielleicht. Das machen wir, indem wir so ein U malen, das ausmalen. Das kann hier unten noch so eine kleine Spitze haben, wenn ihr das möchtet. Und dann kommt da gleich quasi der Deckel oben drauf. Aber das würde ich erstmal trocknen lassen, weil das verläuft sonst ziemlich leicht. Und da können wir sicher gehen, dass das dann nicht passiert. Aber mit demselben helleren Braunton können wir hier schon mal im Prinzip dieselbe Form wie die Zwetschgen machen. Vielleicht ein bisschen welliger an den Seiten, weil das wird die Grundlage für eine Walnuss. Zumindest habe ich mir das so vorgestellt. Ich hoffe, das könnt ihr auch erkennen, dass das eine Walnuss werden soll. Es darf vielleicht sogar ein bisschen dunkler noch werden hier. Genau. Als nächstes könnten wir hier unseren Drachen hinsetzen. Und dafür mache ich einfach 4 Dreiecke, die dann eigentlich nur ausgemalt werden. Unten wird der ein bisschen länger, wie ein Drache eben so aussieht. Und dann füllen wir das gleich noch auf mit den Stecken, so, die dazwischen sind, also dem Rahmen quasi. Und eine Schleife kriegt der Drache auch noch. Wenn wir diesen Ton schon mal auf dem Pinsel haben, können wir damit auch eine Herbsttasse malen. Also auch einfach wieder erstmal mit so einem U starten und das dann ausmalen. Ein bisschen breiter darf das sein. Und die Tasse, die hat auch hinten noch einen Rand, den sehen wir hier auch. Und natürlich einen Henkel, der darf nicht fehlen.
Und mit demselben Ton, das packe ich jetzt einfach hier unten ins Eck, malen wir ein Wollknäuel. Ich habe ja jetzt mit dem Stricken angefangen und ich muss sagen, es macht so viel Spaß einfach. Ich bin den ganzen Tag am Stricken, das ist übertrieben, ich bin jeden Tag am Stricken. Das macht ziemlich viel Spaß. Und aus dem Wollknäuel guckt natürlich auch der Wollfaden raus, den wir gerade verstricken. Auch da machen wir gleich noch ein paar Details oben drauf, natürlich. Uns fehlen jetzt noch 3 Motive und ich fange mal mit dem größten an, und zwar dem Ginkgo-Blatt. Das kann vielleicht hier hin. Also wir starten mit einer Grundform, die ist quasi wie so ein Dreieck. Und dann sind die Blätter ja so gewellt, haben in der Mitte so eine Delle und gehen wieder hoch. Ungefähr. Macht euch da nicht so einen Stress. Solange das nass ist, kann die Form auch noch gut korrigiert werden. Das ist überhaupt kein Problem. Und der Stiel darf da auch hin. Und je nachdem, wie experimentierfreudig ihr seid, könnt ihr an die eine oder andere Stelle auch noch etwas Gelb hinzufügen, so um den nahenden Herbst schon anzuteasern quasi. Dann fehlt uns noch, ich habe gelogen, es sind 4 Motive, die uns fehlen. Ein Beerenzweig habe ich auch noch und für den malen wir uns erstmal, das ist vielleicht so Sanddorn oder so. Also einfach ein paar Kreise in unterschiedlichen Größen und Formen. Und daran kommt dann entweder mit Umbra gebrannt oder dem dunklen Braun, das könnt ihr euch jetzt aussuchen, kommt da ein Ast hin. Wir müssen jetzt gleich mal gucken, wie hier unsere Drachenschnur noch Platz hat, aber das kriegen wir bestimmt noch gut verarbeitet. Und an diesem Zweig setze ich auch noch ein paar Blätter dran. So, das gefällt mir schon ganz gut. Dann fehlen uns noch ein paar Kastanien, die können hier unten in die Ecke. Und dafür starte ich auch mit einer, ja, bisschen verwässerten Mischung aus Umbra gebrannt und Wasser. Und wir können jetzt so verschiedene Perspektiven von den Kastanien malen. Also eine, wo wir hier oben das Hellere direkt sehen. Dann vielleicht eine Perspektive, wo nicht mehr ganz so viel Helles zu sehen ist. Und dann wollte ich eigentlich noch eine dritte hinmalen, aber ich glaube, das wird ein bisschen eng jetzt. Ich tupfe auf jeden Fall schon mal hier wieder ein paar Schatten rein direkt, solange das auch noch nass ist. Aber das muss jetzt auf jeden Fall erstmal trocknen. Und als allerletztes, mir fällt gerade der Begriff nicht ein, haben wir hier so dieses Blättchen hier, was man sich auch gut auf die Nase kleben kann. Das können wir auch noch hier einfach in die Ecke packen. Und zwar machen wir dafür, also wir brauchen auch erstmal hier einen Stiel, dann wie ein Dreieck oder ein V, ein langgezogenes, und die oberen Enden werden so ein bisschen gewellt.
Da ganz in der Mitte könnt ihr ein bisschen freilassen. Da können wir gleich noch mit einem helleren Grün ein bisschen reingehen. Aber ich glaube, so passt das. Und wenn das Ginkgo-Blatt schon getrocknet ist, dann können wir da auf jeden Fall schon mal so ganz dünne Linien hinmalen mit unserer Pinselspitze oder alternativ natürlich mit einem etwas dünneren Pinsel. Also wir starten damit schon in die zweite Schicht von unseren Motiven. Und wenn wir schon ein bisschen Grün auf unserem Pinsel haben, beziehungsweise ich muss gerade noch welches nachholen, dann können wir nämlich auch hier oben bei dem Blatt nochmal am Anfang reingehen und einfach hier nochmal ein paar dunklere Stellen reinbringen. Das sieht ganz gut aus, oder auch bei den Blättern hier unten. Die sind zwar noch ein bisschen nass, aber das macht ja nichts. Uns fehlt hier doch bei der Eichel was, das habe ich ganz vergessen. Und zwar machen wir da einfach auch so einen Halbkreis drüber quasi. Und wie bei so einem Beret gibt es einen kleinen Strich nach oben drauf. Und mit dem Umbra gebrannt können wir jetzt auch bei der Walnuss zum Beispiel schon mal mit diesen gewellten Linien hier anfangen. Also einfach diese Furchen, die da in der Nussschale drin sind. Die orientieren sich an der Form, an dieser ovalen Form. Und mit demselben Farbton, beziehungsweise den mische ich jetzt noch so ein bisschen in unsere Gelbmischung rein, kommen dann auch noch hier direkt die Blattadern drauf auf unser Herbstblatt. Dann kriegt unser Drachen eine kleine Schleife. Die Beeren bekommen noch mal ein bisschen mehr Farbe an ein paar Stellen. Und das war's dafür. Der Drache, mit dem wir jetzt weitermachen, dem fehlt hier noch das Gestänge. Das mache ich hier mit dem Umbra gebrannt. Und mit demselben Farbton kommt jetzt hier auch noch die Drachenschnur dran. Die ziehe ich einfach, so wie sich es gerade ergibt, durch das Bild noch durch. Ich habe jetzt hier noch ein bisschen Farbe, dann gehe ich hier nochmal auf die Kastanien drauf für ein paar Schatten. Und für das Wollknäuel nehme ich mir jetzt ein kleines bisschen mehr von dem Rot noch, beziehungsweise auch von dem Pink heran und ziehe mir damit so verschiedene Linien auf das Wollknäuel drauf, um anzudeuten, wo die Wolle so liegt. Das kann alle möglichen Muster annehmen. Und ich gehe auch auf den Faden nochmal an ein, zwei Stellen drüber. So. Diesen Rosaton brauchen wir jetzt nicht mehr. Wir können jetzt mit unserer Titan-Buff und Sienna gebrannt Mischung so einen Beige-Ton uns auf den Pinsel nehmen und damit hier die Mitte von den Kastanien, also das Weiße in Anführungsstrichen von den Kastanien, einmal ausmalen. Und mit dieser Mischung können wir auch ein Getränk in unsere Tasse reinfüllen, was auch immer das dann ist. Ein Chai
oder ein Milchkaffee oder irgendwas anderes. Das könnt ihr euch ja dann überlegen, was ihr da haben möchtet. Ich gehe auch hier nochmal für einen kleinen Schatten drüber. Und dann möchte ich dem Drachen noch ein paar Punkte verpassen. Und zwar mache ich das mit dem Dunkelgrün. Gehe da einfach nochmal drauf. So. Dann sieht es nochmal ein bisschen interessanter aus. Ich gebe hier ein paar Schatten drauf. Ich wasche meinen Pinsel auch nochmal aus und gehe dann hier nochmal mit einem bisschen hellerem Grün in die Lücken nochmal rein, dass wir die auch ausgemalt haben. Mit dem Lila wollte ich schon fast sagen, rosa, Dämmerung rosa, habe ich jetzt noch so ein paar Schatten an die Tasse gemacht, also einmal am Henkel und dann am unteren Rand der Tasse. Je nachdem, wenn euch hier Schatten fehlen, können die natürlich auch noch ergänzt werden. Hier jetzt aufpassen, dass die Flächen nicht miteinander verlaufen. Zumindest nicht zu sehr. Und unseren Beeren können wir noch mit einem dunklen Braunton ein paar Tupfer verpassen. Und dann haben wir es eigentlich schon geschafft. Dann sind das unsere September-Doodles. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Verlinkt mich auf euren Ergebnissen, wenn ihr sie postet. Ich möchte die mir alle anschauen. Und dann sehen wir uns nächsten Monat.